Willkommen im grössten Wasserpark von ganz Europa. Jetzt sind wir nämlich in Österreich, in Tirol, bei der Area 47. Das Ding ist, es ist eben nicht nur ein Wasserpark. Ich sehe jetzt dann gerade da oben über mir, kommt jetzt gerade eine Person vorbei. Es ist eben ganz, ganz viele Attraktionen noch zusätzlich oben drauf. Eine von der coolsten Attraktionen, die ihr da hinten seht, ist der Blob. Dann haben wir da hinten noch das Slip and Slide, das heisst, ihr rutscht einmal von da nach da runter. Dann haben richtig, richtig viele Rutschen. Eine sogar, wo so ein Freefall da runter geht. Glaube mir, bei dieser Rutschbahn, meine Unterhose ist mehr im Arsch drin gewesen wie keine Ahnung was. Jetzt gehen wir zusammen auf die Cannonball. Was ihr da auch ganz speziell habt, ist ein Sprungturm mit bis und mit 27 Metern, wo ihr könnt gumpen. Ich freue mich schon den ganzen Tag drauf. Jetzt gehen wir go blobben. Dann noch der Matti, wenn er richtig seinen Superman raushaut. Bang! Also ich sage euch, das Blobben ist das absolute Highlight. Mein ganzer Rücken tut weh. Aber sie haben eben folgende Regeln. Erster Sprung darfst du nur springen mit einer Person, die dich blobbt, und danach mit zwei. So, jetzt gibt es erstmal etwas ganz Feines zu essen. Schön beim Sprungturm da vorne können wir schön schauen, wer alles kommt. 6 Stunden, ich bin fix und fertig. Jetzt gehen wir richtig heim, gehen aber noch schnell günstig einkaufen da. Auf Tirol haben wir etwa 2,5 Stunden gehabt und falls ihr mal da irgendwie in der Nähe sind, kommt unbedingt da hin.